I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy rains, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me, His word my hope secure. He will my shield and portion be, as long as life endures. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy rains, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy rains, unending love, amazing grace, unending love, amazing grace, unending love, amazing grace. Ik heb me vandaag een timer gewild voor te brengen. Waarom ik de timer ha? Ik zei hem, ik moet maar een oorzaak zeker een timer te ha, ja? Ik merk dat hier mank ons Mennoniten sehr veel zonnen zijn wat door am Twijfel zijn, niet klaar zijn, maar erleben. Wat heb ik klaar gekregen? En ik weet dat er zijn verschillende reden, verschillende ideeën over de Bijbel, waar we klaar gekregen kunnen. Daarom dacht ik, ik wil vandaag allemaal wat doorbrengen. Ik weet dat er zijn zaaien, ik geloof dat wat je bekend zijn. Sommigen willen zeggen, we moeten weten als we raad zijn, of dat we gelukkig zijn. Anderen zeggen, we kunnen dat niet weten. En hier gaan we vandaag van te reden, wat Gottes wordt leren dat. En ik wil niet deze nach deze hooggeven, en toch waren sommige van die dingen uitkomen. Want we vinden in de Bijbel zeer wondervolle vers waar we Klarheit gekregen.
So, en ik vang manchmal so dit aan met het thema, geloofst du dat het een God heeft? Wer gelooft, kan de hand opheven. Ja, er zijn mensen die hebben de hand op. Wie geloven dat? Nou, weet du dat een God heeft, dan heb ik mijn hand op. Krijg zoveel. So, aan wat weet je dat een God heeft? Wel, dat wordt je niet mijn antwoord te merken. Maar wat heb je weten dat een God heeft? Wel, ik zei, we hebben de Bijbel. Die zegt dat. Dat is een God. En dit is krijgt die onderscheid. Dat du kannst hand opheven en zeggen, ik weet dat je van God heeft te doen met du dat gelovend is. Because wenn du nicht gelovend bist aan de Bijbel, dan wirst du nicht hand opheven, wanneer ik vraag, du weet als du een God is. So, dit is de aanvang, ja. Wie hebben al klaar van God dat twijfel we nog staan? Wie weet dat? Niet wer zegt dat je niet een God, dan zeg ik maar, dan prove me dat niet een God heeft. Bezeug me dat, maar wat weet je dat niet een God heeft? Wel, dat is dollar als ik zie, wens ik geloof dat je van God. En dat is ook onze zekerheid, wat we hebben, dessen geloven aan God te hebben. En dan het nächste ding, wat ik kan vragen, geloofst u dat Gottes woord, Bijbel, waarheid is? Wel, dan moet je ook hand opheven, niet? Geloofst u, de Bijbel is waarheid. Heb je hand op wanneer u gelooft? Yes. Zo, kost je dan ook zeggen, ik weet dat de Bijbel is waarheid? Ja. Wie weet dat de Bijbel is waarheid? Nu, wil ik je nog een ding zeggen. Want ik wil zeggen, du moet weten dat de Bijbel waarheid is, anders kost je niet verstaan. Oder ik wil zeggen, du moet aan de Bijbel geloven, dan kost je verstaan. So, nu zie ik wat die twee zeggen, wat ik nog eenmaal wil uitbrengen. Einer zegt, du moet weten dat je raad bent. De andere zegt, du kost niet weten dat je raad bent. En ik wil zeggen, die zijn beide niet graag. Nicht biblisch. Aber die Bibel sagt, du musst geloven. So da würde ich willen sagen, wenn du was weten, als Gottes Wort reich ist, dann musst du geloven. En zo'n vers dat vind we veel aan de Bibel. 1. Johannes kapitel 3, vers 14, da sagt dat we weten, dat we vom dood naar leven gekomen zijn. Wo weet we dat? Weil het sagt hier, wens wie leven onze Brüder. Dat is einfach. Wanneer ik mijn broeder leven doe, dan weet ik dat ik zie van haas naar leven komen, niet? Dat twijfelst du even. Wanneer du die broeder best dal geweest, hast die gestreden gezankt, maar eenmaal best du dem goat, dan darfst du gleich sein, als du weißt oder nicht weißt. Du weißt, du wirst im Dal und du weißt nicht gleich nehmen. So einfach. Wir dürfen nicht zweifeln. So, dann haben wir ein anderer Vers, da sagt, dass wer sündet, der ist vom Teufel. Okay. Wenn's der Teufel sündigt immer. Es war kein Zweifel. Wenn du sündigst, dann bist du vom Teufel. Dan sagt het nächste Vers, dort als Jesus gekommen, dort hij die woordje van dem Teufel verstieren hat. Okay, nu gaan we al een beetje dichterbij in ons leven. We zijn dan veel meer door den Twijfel. Nou, wat is het dan nu, wanneer ik een kind Gottes zie en ik doe zin, dan zie ik vom Teufel. Weet je wat, Johannes maakt dat hier klar, Sinn ist nicht von Gott. Das ist vom Teufel. Du darfst nicht tweifeln, wo du bist, wenn du Sünde das. Dann darfst du nicht nach Grabeln, Sieg auf Platz, reich oder Sieg arg. Oder ich habe vielleicht, wenn Janem gesündigt, dann ist es vielleicht nicht so schlimm. Dort bringt uns vor all diese Zweifelsnamen. Wo wir nicht näher weiter. Wir müssen klar haben, wir sind getan haben, dort ist vom Teufel. Und dort ist Jesus gekommen, dort er uns diese Worte verstehen hat, was der Teufel mal uns tun will. So Klarheit sind da.
wir fingen in Johannes Kapitel 3 sehr klar, da sagt Jesus, du musst vom Nieuw geboren worden. Ja? Wo kannst du vom Nieuw geboren worden? Dann sagt er nach Wara, du musst vom Water in Jesus geboren worden. Anders wirst du der Dreck Gottes nicht sein. So, das ist so eine Klarheit aus dort, was wir finden dann an der Bibel, was sehr klar ist. Sehr deutlich geschrieben. Ist Johannes Kapitel 5, sagt dort, wer da glaubt, dass Jesus Christus ist. Glaubst du dort? Himmel und Hand, wenn du glaubst. Ja. Du glaubst, Jesus Christus ist unser Retter. Dann sagt dort, dann bist du von Gott geboren. Zweifelst du danach? Wenn du von heute hast Hand abgehoben, dass du glaubst an Jesus Christus, dann sagt die Bibel, dann bist du von ihm geboren. So, warum werden wir noch zweifeln, was wir sind? Das ist Klarheit. Wir haben einen anderen Vers, wo er auch sagt, denn alles, was von Gott geboren ist, überwindet die Welt. So, hier sind diese Stoppen, ja? Ich gehe Ihnen ein bisschen so verlangen. Was je maar einmal worden sagen, oh, so klar ist das. Hier sagt das, wer er glaubt, der ist von ihm geboren. Und hier sagt das, und alles, was von Gott geboren ist, dort überwindet die Welt. Was ist die Welt? Die teuflische Macht. Ich habe gesagt, die fleischliche Macht. War das kein Zweifel, wann du von Gott geboren bist? Wenn es sagt, alles, was von Gott geboren ist. Okay, nu moeten we een beetje grabbelen. Dat zeg ik niet, wanneer ik van God geboren zie, alles wat van God geboren is. Wat meint dat? Dat überwindt de Welt. En ons geloven, nu hoor je, nu zeg je het. En ons geloven is dat. Dat is de zich wat überkommen is. So, das geloven. An die Wahrheit, an Gottes Wort, an uns allmächtiger Gott. Das ist, was uns diese Kraft gibt. So, in das Glauben ist, was uns das klar macht. So, wie wir gehen nach 1. Johannes 5, wenn wir Menschenzeugnis annehmen, zum Beispiel, du vertellst mir eine Geschichte von was dort geworden ist in Jan Darp, und der erklärt mir, dass das gewusst ist, und ich nehme dort an als eine Wahrheit. Dort ist so, ich vertelle wieder, dort in Jan Darp ist dort passiert, wenn ich nehme das Zeugnis von meinem Bruder und mir das seht an, dort ist Wahrheit. Das ist passiert. Da würde ich fragen, wo weißt du das? Na, wenn ich glaube dort, ich glaube mein Bruder, der redet die Wahrheit und ich zweifle da nicht an. Dort macht mir klar, dass das geworden ist. So, wenn wir Menschen ihre Zeugnisse annehmen, wie viel neuer, so wie Gott sein Zeugnis annehmen, wenn es selbst zeugt mit seinem Sehen. So, nu war kannst du weiten, dass Jesus auf die Erde gekommen ist. Und wir alle Hand abheben und sagen, ja, das weten wir nicht. Haben wir noch einmal geleerd, wir haben einmal Weihnachten, wir haben einmal Pfingsten, wir haben einmal Ostern, wir haben Himmelfahrt, wir haben all die Dinge haben wir. Wie weit Jesus ist gekommen. Und dort ist das Zeugnis von Gott. Das darf ich nicht übertweifeln. Das ist da. Dann gehen wir zum 10. Vers. Wer an dem Sein Gottes glaubt, der hat das Zeugnis. So, nun ist ein Stück wieder, als bloß, das hat er gesagt. Wenn du an dem Sein glaubend ist, dann hast du das Zeugnis an die wohnen. Und wer Gott nicht glaubt, der hält das alle von alleine. Wird abschwört, sagt manchmal. Das Johannes erklärt. Dann gehen wir auf der Vers, und dort ist das Zeugnis, dass Gott uns das ewige Leben gegeben hat. Warum? Wenn es sehen, als gekommen, was ewig ist. Und der hat uns das Leben gegeben. Wer dem Sehen haft, der haft Leben. Und wer den Sehen Gottes nicht haft, der haft das Leben nicht. So, wat hebben we weten als we dit alle hebben?
wie voor de gleiche te weten. Wat zegt de 13e vers? Hij zegt dat, dit habe ich ihnen geschrieben, dat wann je an dem Sinn Gottes glauben, dat je weten dat je dat eeuwige leven hebt. So, hier ist das, wo wir müssen ewig gehen an den Glauben an. Ewig checken, was der Glaube kann tun. Wenn wir weiter mit unseren Augen verstehen noch nicht, was der Himmel ist, wenn wir sind hier bei Erde. Hier brauchen wir diesen Glauben. Und dann sagt dort, wenn wir an Jesus glauben, was die alle wissen, aber hängt ein Glaube an dem, dort sagt, dat du kannst weiter, dat er ewig Leben ist. Wenn du glaubst an dort. Dann sagt es wieder, wenn du an dem Namen von dem Sinn Gottes glaubst. So ich sage, unsere Sicherheit und unser Leben ist, wann wir glauben. Das Glauben brauchen wir zu haben. Und mir ist das sehr klar, en het leven, dat we deze ding moeten geloven. So ik van der würde sagen, zwischen de Mats weten, de kost nicht weten, das ist nach een Weg, dat wann du glaubst, dann kannst du weten. So, glauben mats du. Ohne Glauben kannst du nicht weten. Und das nehme ich auf diesen Weg. Die Heilsgewesheit, was wir kennen haben, ist auf dem Glauben, auf das Wort Gottes gegründet. Dort wir wirklich an der Wahrheit glauben. Da ist das klar. So, nu brauche ich mich zu prüfen. Habe ich dort? Oh, dann würde ich wieder anfangen zu zweifeln. Glaube ich habe. Ich hoffe meine Hand ab. Aber vielleicht glaube ich nicht. Weil, was tun wir dort? Ich würde gleich ein klein mit mir von dir reden. Ich kann hier ein Bildje mal, was ich erklären. Und hier ist es, was der Glauben ist. Hebräer all verschijnt. Wenn ihr das lesen wollt, ich glaube, mir ist von den Tjanen, dem Vers vielleicht, da sagt es, was Glauben ist. So das sagt, Glaube ist eine ganz sichere Wirklichkeit. Was meint das Wirklichkeit? Glaube ist so, was du ganz klar hast, das Wahrheit. Das ist da. Zum Beispiel, wenn wir hier vertalen von was dort in Kotemokje passiert ist, ans Glaube mag dort Wahrheit an mich, dort ist dort passiert. Whatever das ist. Als dein Haus verbrannt ist, oder als der Scheiterie ist, oder was immer wir hören, wenn ich an die Vertrauen habe und Glauben habe, dann vertale ich dort wieder an, was da hier passiert ist. Ich kann nicht hier sein, ich kann sagen, ich weiß das nicht. Aber mein Glaube, dann was ich das glaube. Und weißt du was? Das Glaube, der based on der Wahrheit, der ist gesagt auf der Wahrheit. Wenn du Gottes Wort lesen das und du fängst Wahrheit dabei, dort ist, was die dein Glauben sicher macht. Und wenn du denkst, das ist die Bibel sagt, und dort passiert, was die Bibel sagt, dann kriegst du den festen Glauben. Ab sonst, was du nicht weißt, dann kannst du eben, dort, wo du nicht belebt hast, klar sagen an die, und dann kannst du dort, wo es hier sagt, fast glauben. Und dort habe ich das hier gemalt von der Glaube, ich habe das geschrieben, der Glauben, der ist eine Wirklichkeit, worauf wir hoffen. Dort ist der Vers da in Kapitel 11 verschient. Sehr klar. Dort zwischen kommt ans Weiten. Dort bovenste Glaube, ich sage mal ans Hauptglaube, das ist Christus, und ans Grundglaube, das ist der Eckstein Christus, kann man sagen, wo wir abbilden tun, und dort zwischen ist uns das ganz klar. Dort habe ich weiten. Das ist nicht ein Zweifel. Der Teufel wird gleichen, wenn wir das mittelste wahrnehmen. Wenn der mich deutlich machen, dann kostet du danach nicht weiter, weißt du nicht fahren. Wo weißt du, als das so ist, du hast du das nicht gesehen. Wenn er uns da kann kriegen, dass wir anfangen zu zweifeln über das, weißt du was, dann fangen wir an, über unsere Troubles zu zweifeln. Dann weißt wir, dass wir geheilt werden. Weißt du was, dann backt er ab mit uns, dass wir nicht mal unsere Radung, weißt du, vielleicht hat er nicht mal die Sünde alle bekannt. Ich deute meine nicht alle, aber vielleicht ist mir nicht alles beifallen.
En vielleicht habe ich bloß nicht an alles gedacht. Weet je, dat is een twijfel wat dan aankomen heeft. Ik zei, dit eie pakt de weite van diesen sicheren Glauben op die Ding, wo wir ganz vast op hopen, dat is wo de Teufel nicht nennen kann. Wir haben einen Vers in Klasse 3, Vers 3, da sagt dort, wann wir gestorben sind, tote sind, dann sind wir mit Christus verborgen an Gott. Das ist nicht ein Twijfel. So, hier brauchst du klar zu merken, lebst du an Mut, weil je Sinn. Das ist der Unterschied. Wenn du gestorben bist, wenn du hast Busse getan, dann hast du klar, dass ich alles bekannt. Das nächste braucht wir im Glauben anzunehmen. Wenn es Gottes Wort sagt hat. Und weißt du was, dort kann ich die nicht sagen, dass so, das sagt Gottes Wort. Ich kann die dort verlesen, aber das ist auch Gottes Wort sagen. Wir lesen doch kurz. Und das ist ein Ding, wo wir können wiederkommen mit dort. Nu habe ich hier 10 Stoppen gemalt. Und nicht unbedingt bloß 10 sind, aber ich will Ihnen das Brücke zu erklären. So, was unser erster Stopp, um diese Sicherheit zu kriegen, ist, dass ich glaube, ich sehe ein verlorener Sünder. Wo kann ich dort weiter? Na, because ich habe so viel gesündigt. Ich habe so viel Arg getan. Ich versuche gut zu sein. Jeder Mensch versucht fein zu sein. Aber ich kann nicht. Immer wahre fällt in den Sinn. So, dort brauche ich klar zu merken an mich. Und kriege so klar, als ich glaube, so klar weiß ich, dass ich ein Sinn sehe. Das ist auch nicht durch Zweifel leben. Und das ist das Ding, was du selbst weißt. Das hat die Gesetz uns gelehrt. Das hat die Katholiksche Gesetz uns lehren. Das hat unsere ältere Gesetz uns lehren. Das hat unsere Kirche Gesetz uns lehren. Die lehren dort alle, dort wie Sünder sind. Wir können das nicht merken. So, das ist der erste Stopp, was wir brauchen, zu glauben, dann können wir dort weiten, dass wir verloren sind. Ja? Ich glaube dort, dass meine Sinn, die haben wir nicht gemerkt von Gott. So, das ist der erste Stopp. Und dann der nächste, was die Bibel sagt, von der Busse das. Was meint Busse dann? Sein von Horten, ich sehe euch. Ich habe mich versündigt. Das ist der nächste Ding. Da musst du nicht überzweifeln, ob du euch bist oder nicht. Wenn du gleich weißt, dass du euch getan hast und die Leben bist, bloß einmal Fan gewesen hast, bloß einmal Gutes getan, dann weißt du dort gleich, dass du Master bist. Dann weißt du nicht mehr, von wo du kommst, du weißt nicht, wo du bist, du weißt nicht, wo du Hand ist. So hier braucht wir Klarheit. Der ist den Glauben, ich habe wieder kriegen. Und dann das nächste, nehmen wir den Glauben ab Jesus Christus. 2018 Jahre trägt wir Jesus hier, ab dieser Erde. 30 Jahre später, da starb er am Kreuz. Und die Bibel, die sagt, für alle Sinn. So, hier ist kein Sinn, was du nicht mehr an hast. So, glaubst du dort, dass alle Sinn, was die Bibel sagt, ist dort betont. Kolosser Kapitel 2. Da haft er dort am Kreuz genäht, sagt er. Unsere Schuld, unsere Sünde, unsere arge Dinge, die sind da am Kreuz genäht. So, dort nehmen wir im Glauben an, weißt du was? Wenn du dort wirklich glaubst, und dort ist eine Wirklichkeit, wo du auch abhobst, dann weißt du, dass er haft deine Sünde betont. Du kannst weiter. Dat de erst betont. So, dann gehen wir das nächste. Da ist, wo die Errettung kommt. Und dort haben wir all lang vor Jesus wie ein Wort der Prophet sagt, der Jesaja. Er sagt, da wird einer kommen, was uns erraten wird. Da wird ein neues Bund kommen, das fing in Jeremia 31. Neues Bund, das meint ein neuer Plan hat Gott, wo er uns wirklich wird vergeben und uns wird raten von das Sünde Leben. So, hier gehen wir alle Wege auf den Glauben. Und ich sage, wo kommt der Glauben an der Wahrheit? Ich kann noch einmal sagen, wir haben es 3 ein Jahr Gott. Gott wie erst, der handelt mit Propheten. Dann schickt der Jesus und der macht das fertig. Jesus für den Himmel und braucht dem Geist. Und der lehrt uns das.
So, we moeten klar haben, dat das die erste Stratung, wat van doen is, we hebben nicht Jesus hier maken ons nu, zoals die dan weer. We hebben Jesus aan ons nu met dem Geist. Dat is wat passiert. En door als we onze Radung kommt, door we das Geist aankomen dat, dat we zijn verloren ohne Christus, wat voor onze zin gestorben is. En twijfelst du da even, dan backst du weer op hier aan, dan leefst nog in Sünde. Because de dag is nog niet vergenomen. Dat vingen we ook sehr klar in de Hebräer ook, dat de dag is nog niet van ons gezegd weggenomen. Wat hebben we de dag weggezien, als dat we wirklich nur de Wahrheit checken. So dann, wenn wir geraten sind, dort wir sehr viele Menschen durchkommen. Ja, ich bin ein Sünder, ich habe meine Sünde bekannt, ich weiß, ich habe alles bekannt. Und ich habe Busse getan, nu ist ich geraten. Und wir kennen dort eine Bekehrung an, ja? Nu ist ich bekehrt. So, und dann würden wir sagen, nu gleich weg und nu weiter weg, nicht? Aber weet je wat, nu wil ik das ewige Ding noch sagen, omdat du wirklich weiterkommst. Wenn du weiterkommst, das ist was hier passieren hat, wirst du geleist von Troubles. Bist du angeworden, over die geraten wirst, dat du ein anderer Mensch wirst. Ich sehe dir gerade, was kostet das weiter? Eerst week mijn broeder Daal, nu gleich ik dem. Hast du das gemacht? Eerst wirst du beleidigt, nu bist nicht mehr. Eerst wirst du eine Sucht fast, nu bist nicht mehr. Das ist die Lösung, was da kommt. Wenn du dort angeworden bist, dass du hast losgekommen von den Troubles, dann hast du noch eine Sicherheit ab dort hier passiert das, was die Bibel sagt. Zweifelst nicht darüber. Wenn es Gottes Wort sagt, dass wenn wir von nie geboren worden, sage ich auch in 1. Johannes, dort, Wort von Gott geboren ist, das nicht mehr Sinn. Und Wort ist von Gott geboren, das ist die Lösung, was du kriegst. Und dann kriegst du die Heilung. Was meint die Heilung? Und all die Dinge, was an den Geriesen leben, wo du noch nicht dort sein willst, wo du alle belebt hast. Zorn und Zank und Zwietracht und whatever du alles ist dort weggegangen. Wenn es nicht ist, dann blieb da stehen und mal klar, wo du bist. Wenn es dann war schon von zu zweifeln, wenn du mit der Heilung was nach nächste hüpfst, dann was alles seine, dann wirst du da confused worden. Das was uns Zweifel bringen hat. Aber wenn du wirklich willst, dass Heilung, eerst einmal borre mit de oude ding, mit doen das nicht mehr. Wenn ich sie erfällt mit einer Leib, dass ich kunt leven doen, steht ich kunt hassen da. Und dann das nächste, dann, wenn dort ist passiert, dass der Heilung da ist, dann mal einmal, dann haben wir nochmal klarer sein, was Gott wirklich tut. An mich, nicht bloß an andere Menschen, aber das ist ein Ding, was an mich passiert ist. Ich kann beten, und dort kommt eine Kraft, jähen dat aangereichte. Dan wordt mij klar. Ik zei, nus mij dat klar. Sonst sagen wir manchmal nicht. Nus mij dat deutlich. Das ist der nächste Stopp. Und dann fangen wir an zu bekennen, was meint das? Dann kann ich anfangen zu reden zu Menschen, sagen, weißt du was? Und Gott, du hast Fried, du hast Fried, du hast Heilung. Gottes Wort sagt dort, und dort das so. Kolosser 3. 4. Vers. Der 3. sagt, wir sind verborgen mit Christus und Gott. Der 4. Vers sagt, wenn sein Leben an uns wird offenbar worden, da wird wir verherrlicht. Das wird zu sein ist. Und ich will den Frauen sagen manchmal, dass ein Mensch, der in tiefe Sünde gelebt hat, dass er kommen mal einmal, kommt der Leib rüt, Gelotenheit rüt, Frieden und Frieden rüt. Hij niemand zu sein, ich ha. Dann mal einmal was der an, der fängt an zu bekennen mit seinem Leben, dass es Wahrheit ist. Was ist passiert hat. Und weißt du was, dann kriegen wir die volle Erfüllung an Christus. Das ist, was die Kraft gibt. So wir haben eine Vers, was das sehr klar uitbringen hat. Römer 6 von 3 bis 15. Da sind feine Vers, was das sagt. Und dort frage ich, kriegst du das? Und ich will dir das fragen, weißt du das gleich? Dass wenn du getauft bist,
Und ich rede nicht bloß von einem Wort am Kopf heute. Wenn du am Hort die gereinigt hast, Leute, durch das Blut Jesu Christi, dass du zu den Tod Jesus Christus getauft bist? Ist dir das klar? Dort meint am Glauben, ob das Jesus Christus die Sünde betont hat, bist du noch arm gekommen und hast die Lotte reinwaschen. Das ist, was hier passiert ist. Vierter Vers, dann bist du auch mit arm begroft. Christus Christus begroft wird, und auch so Christus Abstand wirst du mit nie leben. Das sage ich nicht dann kostfleisch, dann wirst du aus nie Leben abstehen. Der 8. Vers sagt, und wenn du gestorben bist, dann glaubst du, dass du leben wirst. Nach ein Vers 1 sagt, dann weißt du, dass du das Leben hast. So was meint das Weiten? Warum sage ich das Weiten? Das meint, dass ich ganz fast glaube, und was mit mir hier passiert ist, dann weiß ich auch, dass nächstes ist das. So wenn ich bisher getan habe, bekannt habe, dann weiß ich, dass ich durch im Glauben leben kann, wenn es die Bibel sagt. Dann gehen wir zum nächsten Vers. Warum, wenn es Jesus ist, für alle Sünden einmal gestorben, wieder hat der Tod nicht mehr an der Macht an. So hij gaf sich aan, starft am Kreuz für uns, und nu hat hij de Eva Macht an Himmel ook op Erde. Rein alles. Der Teufel kann ihm einmal dood machen, und hij geeft sich aan für dem, dood zu machen, wenn es onze sind. Und mit dort hat der Teufel keine Macht mehr, nicht an Christus, und so auch nicht an uns, wann wir Christus haben, wann wir abgestanden sind. So ist es seltsam wahr. Na, der 10. Vers sagt, wenn es was er gestorben ist, dort ist er für den Sinn gestorben, zu einmal wieder lebte Gott. Nandet auf der Insel Stadt Selgi. Korrekt, das war ich. Weißt du was, wenn wir das war gehen, durch den festen Glauben, dann können wir das lesen, dann haben wir das ewige Leben. Dann ist das da. Kostet das dann weiter? Wenn du das glaubst, dann ja. Wenn du nicht glaubst, dann kostet es nicht weiter. So, und dann sagt es, holt ihr dafür, dass ihr die Sinn gestorben sind, in Leben für Gott an Christus Jesus. Hier ist was mit Glauben passiert, mit holt ihr dafür. Weißt du was, wenn ich das nicht für feilen kann, wir haben so viel in der Bibel von Glauben, da steht feilen. So da fing die Vers Eva und Eva, Hebräer all weint, was hier hat, da betekent das, die Glauben, was uns gerecht macht für Gott, das sind nicht unsere Gefühle. Wir wollen gute Gefühle kriegen von Gott, wann wir glauben. Aber die Gefühle wollen nicht einmal da sein, so dass wir uns nicht nur rechten. Wir brauchen zum Glauben vorwärts zu gehen, da ist, wo wir uns nur rechten können. Dann sagt es wieder der 12. Vers, und dann lot nicht wahr des Zwiebel. Das Fleisch ist so Fleisch nicht an die Herrschen. Hier sagt es der Sinn. Lot den nicht wahr herrschen an den Stoff der Körper, dass die wahre Gehorsam wirst dort. Wenn es der Teufel haft, ne Begier noch der wird gleiche, wenn die kann twiebelig holen dabei. Na der 14. Vers, wenn es der Sinn wird nicht mehr herrschen können, warum nicht? Wenn es du bist unter der Gnade, nicht unter dem Gesetz. So was ist diese Gnade? Da ist dort, dass Jesus uns alle Sünde vergibt. Wir würden niemals in uns Leben können unsere Sünde betonen. Wir können niemals so reich sein und so gut sein, dass wir jemals würden, da werden um Himmel kommen. Das ist bloß ein Geschenk und Gnade, was er uns gegeben hat. Und wir sind unter das Geschenk und Gnade. Da werden, kann der Sinn nicht mehr herrschen. Haben wir gedacht, was Sinn ist? Das ist jen und Fetten. Und wenn das Gnade ist, dann kostet du nicht mehr jen und Fetten. Dann bist du unter dieser Gnade. Und das hat wie gerade in 1. Johannes sehr klar, nicht? Der 8. Vers, der 5. Vers sagt das.
In der tweede Kapitel, der erste und zweite Vers sagt, dass Eva und Eva würde das rüberbringen, wo er sagen, dass er ist uns gnädig. Dort ist Jesus gekommen. Und dort gleich wie an Abend, dass er die Reinigung an uns hat. Und wenn es die Gnade ist, dann sagt Paulus nach hier im 6. Kapitel, kurz fertig, sagt, na was soll ich dann singen? Wenn da so viel Gnade ist, dann wird ihr das Gnade bloß nachmachen. Bloß mal mehr singen. Und Gott verjagt ihnen wieder alles. Sagt er, sei ja lang nicht. Wo wirst du war an dein gebungenes Leben, und wo ihr diese Macht von dem Teufel wirst, wo du immer falsch und bedreckt und bequält und whatever alle wirst im Sang wirst. Wirst du da waren an? No. Aber er weiß, dass wir auf dieser Welt sind, und wann dann es passiert, er verjagt uns die. Wir sind unter der Gnade von Vergebung, nicht unter dem Gesetz von die, wo wir dort merken. Du hast Leben. Das ist, was er gegeben hat. So, wenn du in der Gnade bist, hast du die Kraft, jene Sinn. Und ich will dir ein paar Dinge noch klar merken, was das schafft. Was Menschen dann vielmal sind geboren, aber einmal, ich fühle mich, war nicht so erfüllt, bete das nicht, die Bibel lesen, interessiert mich nicht, ich kann es nicht mehr verstehen, ich weiß nicht, was man mir hat. Und, hier habe ich einen Fehler gemacht, da habe ich einen Fehler gemacht. Das ist bloß für einen Ruf mit mir. Da haben wir Hebräer und sei auf einer Vers, wo das sagt, versiem nicht diese Gnade. Wenn du an die Gefühle ankommst, dass du so feilst, dann go weiter nur Gottes Gnade und lese das. Ich sage mal, zu so einen Menschen, die dort Bände sind, nimm 1. Johannes und lese mal Vers für Vers durch. Und dann do mal die Namen dann ansaten. Dann mal sehen, was dann wird tun an die. Dann kannst du hier so lesen, ja, der 5. Vers sagt, wenn Dani glaubt, dass Jesus Christus ist, dann ist Dani von Gott geboren. Lese dir mal das dort. Für die persönlich. Wenn Dani war Sinn getan hat, dann ist der Sinn vom Teufel. Wenn der Teufel hat nach einmal gesündigt. Und dort ist Jesus gekommen, der Sinn Gottes, dort wenn Dani Sinn getan, dort hat die Worte, was Dani getan hat, ganz versteht. Das ist Gottes Wort. So, dann steht er dann raufhältst, und war er hier bist, naja, ich sehe vielleicht doch nicht. Vielleicht sehe ich doch nicht, wahre Wort. Mich spät sich das, wenn es nicht so. Dann zweifle ich hier war. Und ich sage, diese Stoppe habe ich hier gemalt, damit die Kosten miteinander lassen. Wenn du nicht erfällt, feile das, ja? Dann fing mal an, dass du bist. Wenn du Gottes Wort glaubend ist, dann kann es sein, du feilst nicht so dort. Aber wenn du die Dinge tun hast, was Gottes Wort sagt, und du glaubst dort, was Gottes Wort sagt, dann darfst du nicht rechten, wo du die feilen ist. Dann musst du nur Jan Glauben gehen, ganz von Horten glauben, wenn es dort eine Wirklichkeit, wo du noch einmal gehobt hast, dann kannst du weiten, dass du bist in Gottes, wann ich dort auch nicht feil. Warum feile ich mich nicht da noch? Vielleicht hat mich wer ausgegrünzt. Und ich nehme dort in mich an und schaffe mir dort und sie beleidige über dem und ich fange an eigentlich im Bedreck zu feilen. Und weißt du was, ich habe einzige, was ich nicht getan habe, wirklich verjäft. Ich weiß, Gott verjäft mich, aber nu soll ich jammer noch verjäft, wo er mich ganz arg deed. Und dort mag so viel, dass ich ganz von der Boven aufflammt, hier bei uns Sünde leben, und Zweifel waren da an. Das ist, was der Teufel gleicht. Want hij wird door kan schreien, die Oorzaken hätte zijn. En zo denken, ich habe vielleicht niemals daran gedaan. Maar heb bloß gefühle zijn je was, wat ik beleefd heb. Weet je wat, wir brauchen zu glauben. Das Glauben ist nicht bloß zum Bekehren. Das Glauben ist nicht bloß zum Taufelloten. Das Glauben ist für uns ganzes Leben. So ist es hier sagt, dann folgen wir mit einer Klarheit im Glauben, Jesus Christus no. Ein Don't, wo wir feilen. Ein Don't, wo schwer ist. Wenn ich an denke, wo unsere Vorfahren haben muss leiden und ihr Leben geben. Am Pol anbringen, Martyrerspiegel lesen, wo ihr gelesen habt. Dann bringen sie unsere Brüder da an, am Pol, leden da an, ihr Halt an, steckte das an, das anfangen zu brennen. Und beim Brennen roept es uit, je loopt sei Gott. Wo kommt die Kraft her? Nicht von, ich muss weiter, ich kann glauben und kann weiter. Sie können weiter, dort nur das sei wie eine Herrlichkeit. Warum? Wenn sie einen festen Glauben haben.
En dit is wat ons zeggen met. En zo val we nou. Ik zei, klaarheid en geloven, jeft die gewissheid voor de heiling. En vele vers wat we in de Bijbel lezen, kennen we wel. Zo, daar is den geloven, dat God met een woord de wereld maken. Daar is dat ik dat geloof ik dat hij dat deed. Adam zijn opfer, wat we dat, wordt aangenomen, wenn hij gelooft. Enoch starft niet, wenn hij gelooft. Abraham en Sarah kregen zijn hoegen Allah, wenn hij geloofde. Jacobus 2 vers 17, du moet een geloven zijn met woordje. Ik zei, du moet een active geloven hebben, wat action maakt. Wenn du nicht in Action Glauben hast, wenn du nicht Worte antworten lässt, was passieren an die, dann kannst du nicht weiter, dass du seilig bist. Das Einzige, was du kannst weiter, ist, wann da was passiert. Wenn die Frucht von dem Jes was da benen, dann weißt du, dass jetzt dem Weg haben, was Gottes wird sein wird. 19. Vers sagt, wer Glaube ohne Worte hat, der hat dem Teufel. Wie ist mit dem Glauben ohne Worte? En dat is wat we veel meer wat twijfelen. We kunnen niet woordje zijn, dan ga ik toch wel niet geloven, dan word ik toch wel niet glücklich worden. Maar weet je wat, Gottes woord leert ons dat we dat kunnen hebben. We kunnen dat zijn, dat eeuwige leven hebben. Jacobus 4,15 zegt dat je beet van geloven, wordt dem kranken helpen. En ik wens je dat alle. Ik wil je een Geschichte vertellen, waar we zijn bij was, waar we ernstlich im Glauben beten deden. En waar mensen geheilt worden. Waar mensen geraad worden. En ik wil niet zeggen dat mensen körperlich zoveel geheilt worden, als die worden am Geist geheilt. En ik had die Geschichte vielleicht mal verteld van een man besonders, is mir immer so klar. Der hat Krebs en ik geloofde niet dat hij wordt durchmachen. Keiner gelooft. De dokter had al gezegd, hij wordt bald sterven. En daar ging ik bloß bij af. En dan voer ik de hand en beet maar aan. Wenn sie eine grote nood. En ik praat God, please God, help deze broeder dat hij niet verzeild wordt in zijn grote weidog. En God wist hem niet zo goed zijn en helpen hem los van de weidog. Dat hij je later kan sterven. Du wist hem naar huis holen en nam hem. Maar dat hij weidog een beetje nog laten merken. En hij kon veilig bij mijn bukknap houden, mijn hang, waar ik even beden deed, dat hij relaxed en lijkt nou. En juist niet meer zo luid. Kan ik bloos veilen. En ik vang ook aan te danken naar hem gebeden. Hast dat laten nou laten, wenn hij gefeild had. Dan zit je aan vrouw en dan vroeg ik, had hij weidog dan een nieuwe laten? En dan zei hij, nee, dat krijgt ze wijs hier. Plus mijn hart is ruhig geworden. Ik zie je laten. Ik zie je rijtum naar hem gaan. Dat passiert. Du hast einen Gott. So wir dürfen nicht zweifeln. Und dort sagt, wenn wir im Glauben wollen beten, dann wird Gott Action merken. 1. Johannes 4,4 sagt, Hans Glaube ist die Sicht, was die Welt überwunden hat. 1. Timotheus 3,9 sagt, sie sollen das Geheimnis von des Glauben mit reinen Gewässern bewahren. So werden wir niemals mit uns Glauben abgeben und so denken, vielleicht ist Gottes Wort nicht so. Wanneer ik alles gedaan heb, maar ik weet je niet of God het wat leidt worden, dat hij mij raad heeft. We hebben niet zo'n twijfelerie. Maar maar eenmaal zelf zo leeg en denken, zo, oh mijn God, heb niet leven durf. Als je bloos alles schwoor, weet je wat, we doen God veranderen met dat. En ik wil je nog een leer zeggen met dit weten, ja. Wat wil je zeggen, wanneer du als vader dich bij je ziet, mij stond, en ik reed hier met den Zehen, had waar ik kijkt en vroeg, wem zijn beste? Maar ik weet niet. Nu moest dat horen. Hoe moest je denken van die zijn? Bist du nicht von dort Freundschaft? Wel, sei manchmal so, aber wer weiß. Wat moest je denken? We hebben ons maar met aanlaten, we ons leven Gott, wat dit woord heeft laten afschrijven. Hij heeft mensen met hem juist erveld en heeft je de waarheid opgeschreven. En wie worden zijn? Ik weet niet meer. Waar gaan we maar uitvinden? Kan je zijn dat dat nou aan is voor God? We hebben klaarheid maken aan deze ding. Dat we die stoppen nemen wat God ons wordt leren laat. En dat we op dat leven doen. En action hebben aan ons geloven.
vorwärts gehen. So war erste, mal klar, dass du die Radung hast. Und wenn du das nicht feilen kannst, dann du Gottes Wort leben. Du büßt über deine Sünde, was du im Hort hast. Und 1. Johannes 1,9 sagt, er verjaft dich. Und dann lot die Reine von ihm, alles was die bifallen, das was Antugende sind, Ungerechtigkeiten sind, so es hier passieren dat, dann lot die raden, lot die leisen, lot die heilen, lot die reinmerken, lot die Ding passieren, und dann nimm das an. Dann dank Gott, dass er uns dort haft für die. Und wenn du dort bei einem Leben warst, dann wirst du mit einmal seilig feilen. Was meint das? Die Seil, was nicht geloten hat, kriegen an den Hort, dort, yes, ich habe alles getan. Und das ewige als Gott sehen. Ich sage manchmal, so du das Kornacker, das ist nicht vielleicht Kornfarmer, oder Apfel beim Planten, oder was immer das ist. Du kannst dem Kuhn dann Erden anleihen, und die abgehen, das wird Gott tun. Und das kriegt, was bei dir passiert. Du kannst das Ding tun, was Gottes Wort ist. Gehorsam sein und glauben zu dort, dann wird Gott dieses Ding passieren lassen an die. Und da ist, wo du wirst glücklich feilen. Glücklich worden. So dann lässt deine Heilungen los. Und dieses Ding, mit was du das da wieder, dort ist deine Sicherheit im Leben. Wenn wir nicht mal einmal sind Glauben, dort ist sonst gesagt worden, nicht? Wir brauchen zu beten, wir brauchen wem zu uns helfen. Aber wenn wir klar merken, bloß nur hastig uns was Angst, und das kann sein, passiert hier nur manch Jünt, und ich will Jünt warnen dafür. Gott nicht reden mit einer großen Angst, nur weil ich überschwinde meine Sünde bekennen, sein, if ich Gott feilen. Wenn die nicht Gottes Gnade was zu der Büsse bringen, bloß eine Angst was zu der Büsse bringen, dann wird der Teufel die wahre Angst merken. Wo wir es dann haben. Und da sind Menschen, die bekehren sich immer wahrer. Dann mal hier so eine echte Botschaft, wenn es der Hahn nicht klar hätte über das Ding, und dann kriegen sie eine frische Botschaft und dann bekehren sie sich war. Oh, nu sieht ja war ein Sender. Oh, nu mache ich bloß ein bisschen da und ein bisschen da und ein bisschen da. Und weißt du was, wir werden noch nach Hebräer 6 gehen zum Schluss. Da sagt es, hört mal ab. Mit immer war ein bisschen da. Immer war ein Tafel, immer war ein Grundlagen, immer war das alte Bekehrungsleben durchgegangen und Gott mal nur der Vollkommenheit. Lebte mal vorwärts. Sagt er, so ist die Erde vom Rhein, was Wasser merkt, so das ein Kind Gottes, was wahre geboren ist, dort wost. Und wir wollen klar merken, wir wollen nicht einmal übertweifeln. Und dann sage ich manchmal, wie lange hast du gesehen und getwiebelt und gecheckt, was von schlechter Mensch du wirst und nicht näher wirst, als du wirklich Gottes Kind wirst oder nicht. Wie lange weißt du noch? Warum machst du nicht mal eine Entscheidung und jetzt Gottes Wort noch und lebst dort mal? Das ist, was Gott will haben von uns. Dann werden wir vorwärts gehen. Und dann sage ich noch ein wichtiges Ding, und das kriegt, wenn wir nicht einmal was packen. Nicht? Wir glauben, wenn wir Büsse getan haben, was sind, wir haben bekannt, Gott hat er mehr an versinken lassen, ja? Und dann habe ich war an der Weg oder 2 gelebt, und dann habe ich war gepflegt. Und dann rüge ich noch mehr und hol mir das Ola rüten, ich war ganz träg gefallen. Hast du nicht das wieder tun? Ich hole das war all mein Ola Leben, was Gott mir verjeft hat, dort hol ich war rein Ola träg, und dann doe ich war mal ganz frisch, und ich mich frisch bekehren. Dort ich klar habe, wenn ich den Sinn bekannt habe, Gottes Tun gereicht verjeft, der ist verjeft. Und wenn ich nur im Kampf habe, war eine Sinn getan, dann will ich diese eine Sinn nur Christus bringen, wenn es dort ist hier. Dort war eine Verjebung ist, dann wieder leben. Und dort Anerkennung geben, was Gottes Wort sagt.